Goed, mijn vrienden nog waren van nieuw en jullie mee te zijn. En ik had het verlangen jullie met het woord Gottes te doen. En we willen nu van deel een klein beetje een andere richting nemen. Ik ga nu de eerste 3 ovens, zo goed als ik je kunt ha, jullie meer met het evangelium proeven te bekend te merken, ook wanneer vielleicht Themen nicht wurden krijgen. So geloten haben, door het evangelistische werden. Aber immer war ich proef, Hand von der Bibel zu sein, dort der Mensch ist eigentlich ein Sünder, der Mensch ist verloren, der Mensch ohne Jesus Christus hat eine ewige Verdammnis. Und wenn der Mensch will eine Ewigkeit im Himmel sein, dann muss er in diesem Leben sich mit dem Vater versöhnt haben. Und die Versöhnung ist allein in Jesus Christus zu haben. So, und ich weiß, viele von euch sind versöhnt mit dem Herrn, einige von euch sind vielleicht nicht. Und ich würde aber trotzdem, auch wenn die Themen nicht vielleicht mit in eine andere Richtung gehen wollen, trotzdem Mutter sprechen, diese Entscheidung nicht aufzuschieben, sondern das Leben einfach ernst zu nehmen. Weil wir haben hier bis ein Leben auf diese Erde. Und wenn wir das Leben auf diese Erde verpassen wollen, dann wollen wir das für alle Ewigkeit verpasst haben. Wir wollen in der Ewigkeit nicht nochmal eine Chance haben, zu kommen und vom Nähen anzufangen. Mir hat das allmehrmal so gegangen, wenn ich in sehr interessanten Flächen Traum gehört habe, dass einer einfach so gedacht hat, wann das bloß nicht wahr wird. Wann das bloß nicht wahr wird. Und dann, wenn einer abwarten wird, und einfach zur Besinnung kommt und mit einmal klar wird, dass das ein Traum gewesen in einer nie Gelegenheit hat, endlich eine andere Entscheidung zu nehmen, als was einem geträumt hat, dann ist man sehr glücklich, nicht so. Weil in so einer Gelegenheit wird es aber nicht geben. Von der weil wir über Gemeindeleben reden, was gehoert zu ein gesundes Gemeindeleben. Wir wollen, das ist ein sehr breites, großes Thema, ähnlich, wenn einer von Gemeinde reden will oder das. Man wird schon verschiedene Richtungen in die Gemeinde nennen, wird kriegt dort Leben praktisch in die Gemeinde angehen, das, wo wir unserem anderen mit uns umgehen sollen. Und ich glaube, ich will unbedingt was davon haben. Aber mich spitzt das manchmal so, ich bin noch nicht ein sehr ausgelehrter Prediger, ich bin beim Lehren, nicht so. Und ich habe manchmal den Eindruck, ich will mir dann ein großes Thema und dann, dann kann man dann auslesen oder wählen, was man dann gleich, was das Wichtigste ist, fertig bringen. Aber das Gemeindeleben ist ein sehr, sehr wichtiger Part auf dieser Erde. Weil, guck mal, der Herr hat sich die Gemeinde auserwählt. Wenn ich die mal fragen soll, was denkst du, brauchst du gleich antworten, aber kannst wirklich mal eben nur denken, was ist ab dieser Erde, wo dem Herrn Jesus das ganz Wichtigste ist? Ich glaube, wir würden untwiebel sein, die Gemeinde. Jesus Christus hat nicht ab dieser Erde, was am Dollar interessiert, wo er mehr für getan hat, als für die Gemeinde. Stellt ihn das mal vor, wenn wir uns den nennen lassen, haben wir wollen für die Gemeinde zu sterben. Kreuz auf Golgatha. Ein grausamer Tod ist er gestorben. Die Menschen können sich damals in der Zeit nicht was ausdenken, wo sie einen Menschen noch auf einen abscheulichen Ort können Tod merken, als wenn sie den Kreuz noch nähen deuten. Und dort wird sie deuten, und dort ist, wo der Herr Jesus mit seinem Leben ähnlich getan hat, dort hat für die Menschen, wenn alle am erwacht werden, wenn alle am nur der Hall werden, eine Möglichkeit gegeben, eine Gelegenheit gegeben, sodass sie können erlöst werden. Erlöst werden von der Sünde, erlöst vom Verdorben, erlöst vom Tod, sodass sie können in der Gemeinde leben. Und ich glaube von die meisten Menschen von uns, wenn ich die mal so fragen,
dann würde ich dir sagen, du wünschst die, du sehnst die nur eine Gemeinde, wo leben werden wir. Eine bleibende Gemeinde. Weißt du, wo jeder China, als wenn einer kann in der Gemeinde leben. Das Gemeindeleben, wo wir unseren geistlichen Utüchen, uns geistlich und ihrem anderen Haupt sind, wo einer den anderen halten wird, wo einer den anderen zu Seite steht und vielleicht noch sogar werken wird, in den vermuten wird und abpassen wird, wann wir vielleicht am falschen oder am schlechten Weichen abkommen und so wieder, dort damit einmal ein Bruder oder eine Schwester trühen abrechtig ist, in ein Gespräch ungefähr üben sehen wird, und anfangen zu warnen und uns Rüte fordern und so wieder. Also das ist so eine Sicherheit, nicht so, in der Gemeinde. Also eine gesunde Gemeinde, dort gehört unbedingt, dort Jesus Christus der Mittelpunkt ist. Also wo Jesus Christus nicht gepredigt wird, wo ein anderes Evangelium gepredigt wird als dort, was wir in der Bibel finden, dort ist nicht eine gesunde Gemeinde. Und wird ihr von der, wir leben in einer interessanten Zeit, wo die Schrift sagt, Paulus redet von dem 2. Timotheusbrief, dort du wird eine Zeit kommen, wo die Menschen nicht mehr wollen, die gesunde Liebe verdrehen. So, sie mochten dort nicht, dort über die fahle Wahrheit gepredigt wird, und besonders, wo der Mensch nicht will, sondern wo gottlos lebt, er mochte dort nicht, dort irgendwer am ab seine Sünde anweist. Oder irgendwer der Anseite, die muss die verändern. Die muss nicht so leben, als was die leben ist. Dort gleicht den Mensch nicht hier. Der Mensch ist von der stolz und angebildet. Er glaubt, er ist selbst Gott. Er ist sein einer Gott geworden, weil er das selbst entscheiden. Ich sehe, der wird entscheiden. Von der hier wird es immer wahrer, dort Menschen wollen sagen, sie sind bekehrt und geboren, aber sie haben kein Interesse für die Gemeinde. Wenn wir von Gemeinde reden, oh, dann denkst du vielleicht, na, was redest du? Wenn du das Wort Gemeinde brücken lässt, was wirst du damit sagen? Wir haben in der Schrift sehr klare Bibelstellen, wo dort klar reden wird, wenn das Wort Gemeinde vorkommt, dann ist das klar zu verstehen, dort meint einmal die universale Gemeinde. Und dort meint alle Gläubige auf der Welt. Wenn du in den Leib Christi durch die nie wahre Geburt sind, getauft worden. Also dort ist was passieren. Wenn wir geistlich geboren sind, dann sind wir in diesen Körper Christi geboren. So, und dort ist die universale Gemeinde. Aber wo lebt dort Leben in der Gemeinde sich aus? Wir können nun nicht sein, okay, und dort fern wird Menschen sein. Ich will so eine Menschen nicht verdammen. Und dann fragen sie dann, okay, ist das dann nur heilsnotwendig? Wenn ich nu will im Himmel komme, okay, dann mache ich mir irgendwo eine Lokalgemeinde anschließen und so weiter. Menschen haben eine sehr bessere, ungesunde Anstellung über eine lokale Gemeinde. Ich weiß dort viele lokale Gemeinden nicht eine gesunde Liebe verteidigen, wo nicht ein gesundes Gemeindeleben herrscht. Und sie sind vielleicht mehr vom Gesetz geprägt, vielleicht mehr mit dem Stock, weiß nicht, wie sind es dort, wenn der Horde die schmul bloß geht und schlägt einmal an jeden ein, wen man traf, wenn man sieht, wer nicht ganz gehorsam ist, so ist ihre Regeln, ihre Gebote nicht sein, dann wird geschlagen. Ich glaube, die Verbesserung von vielen Menschen über eine lokale Gemeinde hat damit zu tun. Dort sie sind nicht in eine Gemeinde gewasst, oder haben nicht in der Gemeinde gelebt, wo die gesunde Liebe gepredigt wird und wo das gesunde Leben ausgelebt wird. Und dann sind so eine verbessert und sein, und dort brückte keine Gemeinde hierher. Weißt du, ich kann so ein Mensch bloß verstehen, weil in einer lokalen Gemeinde, du darfst sich das Leben praktisch ausleben. Wo kann man all die verschiedenen Forderungen von der Bibel ausleben, wo die Schrift sagt, dass wir sollen uns unserem anderen annehmen. Wir sollen uns ermahnen. Und sogar redet die Bibel von, dass wir sollen, wenn ein Bruder oder eine Schwester ist, in Sünde leben wird,
und sich nicht mehr warnen lassen, dann soll je den uit die Gemeinde rüht. Weil, kijk mal, ein Mensch, der du sündigen der in grobe Sinn lebt, der ist von Christus Jesus all euer versteht, euer wie dem vielleicht uit unseren Lokalkreis rüten. So, aber danach sagt die Bibel sehr klar, wegen verschiedene Ursachen, soll wie Sündebrüder oder Sündeschwestern uit die Gemeinde rüht. Aber hier hat sich für sich ein Thema. Also, Jesus Christus ist der Mittelpunkt in der Gemeinde, in Heimat auch der Grund sein. Das sagt in 1. Korinther Kapitel 3 auf, erst wo das sagt, du kannst kein anderer ein Grund leihen, büter dem, wo du all gelegt hast. Und das ist Jesus Christus. So, wenn Jesus Christus nicht der Grund ist, dann wird es nicht bestehen. Und wenn ihr in der Herr hier dort Werk angefangen, als er hier abdesiert kam, dann dort er sein Port, so ist dort Leben und Sterben, er mögt dort mählich, dass Menschen überhaupt können erlöst werden. Und dann fuhr er Tränen im Himmel, dann schickt er dem Heiligen Geist am Pfingsttag abdesiert ab, wo die uitgegoten wird, ab die Menschen, wenn du damals gläubig werden. Wenn du an Gott glauben dein. Bei denen zwar der Heilige Geist uitgegoten. Und dort wird ähnlich der Tag, wo die Gemeinde geboren wird. Du fängst die Gemeinde ähnlich mal wirklich an zu leben. Und wir wissen sehr klar, wenn wir die Apostelgeschichte lesen, dann, wo viele klare Anweisungen wie du haben, wo eine gesunde Gemeinde gelebt hat. Und wenn wir lesen, dann können wir auch verstehen, dass so muss wir leben, wenn wir wollen in eine gesunde Gemeinde leben. Um in eine gesunde Gemeinde zu sein oder zu leben, dann braucht das auch, dass wir eine rechte Einstellung für die Gemeinde haben. Und ich weiß, dass die Einstellung ist von vielen Menschen nicht fein. Das gesunde Gemeindeleben, das kommt ähnlich von den jedem einem persönlich. Weil das Leben kommt von Gott. Aber wenn ich will haben, die Gemeinde soll funktionieren, dann muss ich auch dazu beitragen. Die Gemeinde, das ist so, man muss was nehmen, was rücknehmen zu können. Wenn wir bloß immer nur die Gemeinde fahren, und dort ist viele Menschen ihre Einstellung. Sie fahren zu der Gemeinde, und dann, wenn sie dahin kommen, dann würden sie vielleicht abpassen, wer ihn begrüßt, oder wer ihn nicht begrüßt. Und wenn irgendwer vielleicht für sein Vorbeigegangen ist, hat er nicht begrüßt, dann sind sie 2. Oder sie passen bloß immer ab, was er kriegen. Was er kriegen. Was wollen andere Menschen mir geben? Wo ich einen Segen kriegen von den Menschen? So, wenn wir das Blatt mal umdrehen würden, und würden mal mehr mit so einer Einstellung leben, was kann ich dazu beitragen? In so einem Menschen erleben, so eine Menschen, die wirklich mit dem Ziel leben, ich will in der Gemeinde was beitragen. Was kann ich tun? Kann ich mich irgendwo brauchen? Wo kann ich ein Segen sein in der Gemeinde? Wo kann ich beifügen? Damit einmal, dann fängt man an, richtig an, in der Gemeinde zu leben. Als von einer bloß immer Prof zu nehmen und zu nehmen und zu nehmen, und dann hat man nicht gerade dort gekriegt, was man doch, dann ist man beleidigt, dann treibt man sich treu, und dann schandiert man über die Gemeinde. Weil viele Menschen haben nicht eine rechte Einstellung über die Gemeinde. Wir brauchen auch unbedingt in der Gemeinde eine rechte Einstellung über uns selbst, über die Mitgeschwister. So, was sind die Mitgeschwister? Viele denken, wieso in der Gemeinde, du sind die wichtige Person, dann sind du die Belegere, das sind vielleicht die nicht ganz so wichtige, und du sind vielleicht, die wird das wenigste wichtig sein. So eine Einstellung hat manchmal einmal. Dort ist Christus dort. Die wichtigste Person sind die, die Christus angenommen haben.
Ich sage immer so steht, in der Gemeinde, in der lokalen Gemeinde, du darfst dort nicht stoppen. Der ist auf einer Hecher gestorben, der andere sind auf einem Bett eine Lehre, noch der andere noch auf eine Lehre. Wir sind alle auf ein Level. Wir sind alle auf ein Level. Und dann, dort ja fertig sind, dort Menschen ihr verlangen. Vielleicht sind das sogar so eine Person, die vielleicht die Gemeinde anleiten, vielleicht sind es die Predigerleiter oder die Diakonleiter oder die Jugendlehrer oder wer immer, dann verlangen sie nicht ihr. Ich habe mal die Schrift sagt, wir sollen so eine Wohnung Wurtein eine Doppel die ihr geben. Aber kann ich die nicht verlangen? Kein Mal, wenn ich die ihr nicht verlange, und ich die dann nicht kriege, dann ist ein Mensch fertig beleidigt. Treibt man sich dreh. Ich sehe, in der Gemeinde haben wir nicht Stufen. Dort ist nicht so, die Prediger oder die Ältesten in der Gemeinde, die sind viel, viel höher. Und der wird kein Umpan, die sind ganz, ganz un. Folgen Sie mal nicht mal so sehr ehrlich. Was passieren wird in der Gemeinde, dort ist so, wir haben hier verschiedene Gaben. Wir haben verschiedene Verantwortungen in der Gemeinde. Weil ich will die mal fragen, wenn du den Körper bekicken lässt, ist ein Glied welcher aus dem anderen? Mein ja, ist ein Finger nicht so wichtig als ein Öl? Oder ein Fuß nicht so wichtig als der Hand? Oder die Ohren nicht so wichtig als der Nase? So würde wir unseren Körper mal ein klein bisschen bekicken, was Gott hat. Wenn wir an das Bild von der Gemeinde denken, dann haben wir einen sehr vollkommenen Körper. Einen sehr vollkommenen Körper. Wenn in jeder einer dort tät, wozu der Herr am beguft hat, wozu der Herr am beraubt hat. So ich bin schuldig, meine Pflicht zu tun. Zum Beispiel, ich bin schuldig, meine Pflicht als ein Prediger zu erfüllen. Du bist vielleicht einer, der ein Gesanglehrer ist, du bist schuldig, deine Pflicht als ein Gesanglehrer zu erfüllen. Der andere als Jungscherlehrer, der muss seine Pflicht auch erfüllen. Noch der andere, der vielleicht Zeug reinmerken oder die Zeug besorgen, der hat seine Pflicht auch. Aber wohnt es nicht weg? Die Bibel sagt, auf Ende steht, dort fährt es das Jutz umgedreht, dort die Glieder um Körper wohnen wie vielleicht am wenigsten ihren, die sind die neidigsten. Und so ist dort ungefähr schafft dort. Also wir machen eine rechte Einstellung zu uns selbst an. Und wenn wir eine rechte Einstellung zu uns selbst haben, dann meine ich, dass ich mich nicht für eine wichtige Person halte. Ich bin nur wichtiger als alle anderen. In der Gemeinde, da sind wir alle gleich. Und wenn wir in der Gemeinde, müssen wir uns auch annehmen untereinander. Auch so eine, die vielleicht von einem sehr verbreiteten Heim kommen, oder vielleicht so eine Menschen, die vielleicht grausam in den Sinn gelebt haben. Die sind krank so viel wert, wenn das Blut von Jesus so ein Mensch, so ein Sünder, ihr rein gewaschen hat, dann ist der krank so viel wert. Als so einer, der vielleicht eine gute Erziehung hat. Weil ich glaube, es sind große Segnungen, wenn Menschen von klein ab an christliche Erziehung haben. Aber wie sollen uns zu tun, dass wir nicht würden uns hergeheben aus den anderen. Wir sollen uns einfach annehmen. Und auch wenn das vielleicht mal von einer Familie ist, wird vielleicht, noch sehr, soll ich mal sagen, die sind vielleicht von ein bisschen Lehre, hat sich da meint, dass es dort sei, nicht? Aber dass die wissen, was ich meine, man hält für so leer, nicht? Dort sind wir da, und wenn die ankommen, oder wenn die nicht kommen, das sieht man vielleicht meist nicht mal, nicht? Aber dann kommt vielleicht ein anderer, okay, ja, nie bist du gekommen. Aber diese Gemeinde hier, die hat nicht so dort, aber es ist dort soll wir nicht. Wir machen uns unserem anderen annehmen, wir machen in Live verbunden sein, wir machen uns unserem anderen ermahnen. In der Bibel redet auch von, dass wir uns unserem anderen rätseln, zu der Live in dem guten Worten. In der Bibel redet auch sehr klar von, dass wir sollen in der Gemeinde die Schwache drehen haben.
Das ist eine sehr große Verantwortung von der Gemeinde, wenn sie die Schwache annehmen tun, in der Drehung. Das sind Versen, so Jesus damals zu Simon Petrus sagt, als er vom Tod abgestoßen werden, am du beim Wuter trafen, dann sagt er immer, er soll seine Lama, wer meine Lama, und wer meine Schub. So die Lama, das glaube ich immer, das sind die Jungen, sind die, die Hauptbrücken tun, sind die, die gelehrt macht, sind die, die in der Fördern macht, sind die, die in der Pflicht beschützen macht, von Gefahren und so weiter. Weil je in eine gesunde Gemeinde, wenn die soll gut dran, du gehoert eine gesunde Lehre. Und ich weiß nicht, wer es da, wer nu dort prüfen wird, von der meist irgendeiner wird mit einer fremden, unbiblischen Lehre abkämpft, wenn du den Rüd fahrst, dann redet doch von der Bibel. Bloß der hat irgendwie eine andere Lehre. Dort der sich nicht rühmen, dort war Sprache, und du wegen braucht dort eine Gemeinde eine gesunde Lehre hat. Und erklärt es auch besonders schneidig, dort die Lehrer, die Prediger und die Anlehrung von der Kirche mit der gesunden Lehre bekannt sind. Das meint, dass die Bibel nicht ein fremdes Buch ist, sondern man kann beim Deutschen checken, und man wird hostig, wenn du eine fremde Lehre abkommst, dann wird man die erkennen. Und dann wird man die Herr davon schützen. Weil dort gehoert eine gesunde Gemeinde. Und ich weiß, dort fährten euren Menschen sich. Ich habe das immer weiter gehört. Dann kommt ihr vielleicht von irgendwo in Prediger, dort vielleicht in der Welt ein bekannter Mensch, und nu sind dann weiße Brüder oder weiße Geschwister, die würden sagen, okay, wenn wir uns dem mal einladen, wenn wir mal sagen, der soll hier bei uns mal predigen. In der Lehrerschaft, der Verantwortliche für den Herr, sagt mal, der hat ein Bedürfnis. Die denken dann ein bisschen mit dir wieder. Was von der Lehre, der die verkündigen. Stimmt dort mit, was die Bibel sagt. Und dann würden sie nicht so leicht sein. Die würden nicht so leicht in fremden Leuten meine Schub verwohnen, ich verantwortlich sein. Wenn ich sage, meine Schub, dann meint das nicht, dass die mir gehört. Dort sind Christus seine Glieder, Christus seine Kinder, jeder Gemeindemitglied, wo durch die wahre Geburt in seinen Körper geboren ist. Aber ich trage die Verantwortung als Prediger, als Lehrer, als Mitarbeiter. Und dann lädt man das nicht, und dann wird man da. Sind hier in der Schwindemal, dort dann euren wässrigen Geschwister sagen, bei unserer Gemeinde, das fehlt hier gesetzlich, in der Hand immer bloß, dort man immer kragt so und so, sagen wir dort nicht, dann sind sie nicht rein. So dort sind einige Dinge, die fertig in der Gemeinde passieren. In die Verantwortlichen, die sind verantwortlich, wenn ich nu Verantwortung drehe, um da nachher Schub zu werden, dann sind ich verantwortlich für was von der Werde kriegen. Ich lehre nicht ab eine Werden ab, was vielleicht gefährlich ist, wo die vielleicht krank von worden. Und so der eine falsche Lehre, so der eine rechte Lehre. Wie man abposten, also eine gesunde Gemeinde, du gehört eine gesunde Lehre. Und das meint auch, dass die Mitarbeiterkreis sich einig sind. Ich habe durch die Zeit immer weiter belebt, in solcher Fährten habe ich das belebt, dort, wenn ich dann irgendwo in die Gemeinde gekommen, dann verteilt einer mit den Verantwortlichen oder mit dem Mitarbeiterkreis, ich mit einem oder mit den anderen, dann merkt einer dort, du hast nicht eine gute Harmonie. Die sind sich nicht einig. Woran die Ursachen, woran die sich nicht einig sind, die sind von einer Stadt nur der andere Stadt immer ganz verschieden. Du sind immer verschiedene Gründe, wegen was sie sagen. Und wo der Mitarbeiterkreis sich nicht einig ist, du wirst keine gesunde Gemeinde allein leben. Du wirst dort uitgehen, dort wird zwei gehen. So der Mitarbeiterkreis, der muss sich einig sein, der muss verabgehen, sie müssen die Gemeinde in guter Anblick geben, von was das Leben in der Gemeinde wirklich ist.
Also die Gemeinde in Gott seine Augen ist manchmal ganz, ganz anders als in den Menschen Augen. Hij heeft die mit nicht selber an Gold. Das sagt in 1. Petrus Kapitel 1:19, dort hij heeft nicht mit selber an Gold, sondern mit das diere Blut Christi heeft hij die gekauft. Am kostet sehr viel die ganze Erniedrigung, wo er sich erniedrigen wird, vom Himmel raufkommen, ab diese Ehe, um die Gemeinde zu erlösen, Friedlichkeit und so weiter. Dort hat am viel, viel gekostet. Heute die Gründen, und was ihr in der Hei sagt, als er mit Simon Petrus, mit den Jüngern darüber reden, der fängt wie in Matthäus Kapitel 16, wo er sagt, ab diesem Grund, also ab der Bekanntnis von dort, wo Petrus aufleihen dort, dort haben wir den Sehen Gottes. Ab dort Bekanntnis, dort er seine Gemeinde gründen. Also dort heute Grund wird. Und dort sagt du, was nicht die Pforten der Hölle wollen die Gemeinde überwältigen. Dort meint kein Gegenstand, was dort im Stand sind, die Gemeinde auszulassen. So alles, was ab diese Ehe ist, dort wird alle ein Tag vergehen. Dort Einzelne, was nicht vergehen wird, dort ist die Gemeinde. Weil die Gemeinde, die wird fairer verdorben, wird die entritten. Und dann wird die Gemeinde im Himmel genommen sein. So dort gibt hier ähnlich kein sicherer Platz ab diese Ehe aus Krieg die Gemeinde. Der Herr Jesus, er wird die holen. Und er wird sein Wort nicht brechen. Er wird die Verheißung, die er gegeben hat, nicht lassen vorbeigehen. Die Schrift sagt doch aber eine andere Stelle, dort er die Gemeinde geheiligt hat und hat die gereinigt. Wenn wir in Epheser Kapitel 5 lesen, Vers 26, Epheser 5, Vers 26, du sagst, das ist das, ich will Vers 25 auch lesen, du sagst, das Mana, sieht ihr frühes große Gott aus Christus seine Gemeinde Gott wie in sich selbst für Hand geben hat. Dort er erheilen kann, als er ist mit dem Wort, so als mit Wasser gewaschen hat. Also dort ist, was der Herr Jesus von der tut. Und er wird die Gemeinde, so wie in Johannes Kapitel 14, Vers 3 lesen, dort er wird die Gemeinde durchholen, wo er ist. So sagt er dort. Also in die Gemeinde, in den wird von vielen Menschen. In die Augen von vielen Menschen, so soll er aufschätzen dann. Sie sollen immer dort schlechte, sie sollen immer dort negative, sie sollen all die Schwachheiten in der Gemeinde, die Unvollkommenheiten. Ich habe das einmal belebt, dass zwei verschiedene Personen von ein in derselben Lokalgemeinde ausgefragt haben, nur die Gemeinde. Einer ist ja immer nischig. So einer, wo ersten, einer ist dann nischig, wo die Gemeinde erst, einmal konnte er das fein ausfangen, wo einer mit den Geschwistern mal umfangen und Gespräche zu haben. Und dann mit einmal, dann redet einer mit ein, und der wird dann auf all die Dinge anwiesen, wo nicht so gut sind. Wo sie sich vielleicht enttäuscht haben, wo die Gemeinde nicht dort tät, wo die Prediger nicht ihre Pflicht erfüllen, wo immer wahre bis Uneinigkeit ist, wo die Menschen sich hassen in ihrem Onder, wo sie sich tausaten tun in ihrem Onder, in der Städte sie sich in ihrem Onder befunden, und so weiter, und so weiter. Und dann redet einer in derselben Gemeinde mit einem anderen, in der erwähnt von ein positives Denken nach dem anderen, von ein nach dem anderen. Woran ist das zu stehen? Weil ich erkläre, das kriegt die Einstellung zu der Gemeinde gegenüber. Viele Menschen haben nicht eine gute Einstellung in der Gemeinde. Und wenn sie dann kommen, dann, vielleicht zu der Versammlung, dann wollen sie auch nicht dort mitkriegen. Der eine, der wird sich vielleicht extra Zeit nehmen zum Beten, zu der Gemeindestunde vor, der wird für den Gesanglehrer beten, der wird für den beten, wer die Anleitung hat,
der wird für die Sonntagsshow beten, der wird für den Gemeindeleiter beten, für wer die Predigt hat und so wieder. Einfach vom Herzen für die Menschen beten. Und dann kommt er zur Versammlung mit einer großen Erwartung, dass er einen Segen kriegt. Und glaub je mir, dass so ein Mensch nicht immer einen Segen mitnimmt nach Haus. Und dann kommt du ein anderer. Der kommt und hat seine Augen all von weit auf, groß auf, und passt ab und checkt, wer alle nicht so daten, wer alle nicht so vielleicht sich nicht so angetrocken hat, der hat sich nicht so geputzt, und der andere hat sich nicht so gekämmt, und noch der andere, der hat das nicht getan, noch der andere hat noch nicht getan. Das sind die rein alle. Also das sind jeder Spielerke in der Gemeinde. So sind Menschen verschieden. Und dann kriegen Menschen auch verschiedene Segnungen mit von der Gemeinde. Also von vielen Menschen haben nicht eine rechte Einstellung zu der Gemeinde. Wann wir uns den nennen lassen, so ich will sehen, wo Christus mit seinen Augen an die Gemeinde nachguckt. So viel wird es vor andere ist. Er hat ab diese ihr nicht, was er noch gerne haben möchte aus der Gemeinde. Warum sind wir so viel anders? Warum denkt wir Pferden so viel anders? Und dann, wenn man sich die Frau stellt, na gehörst du aber auch zu der Gemeinde? Ja, zu der universalen Gemeinde, ja. Ich gehöre auch zu der Gemeinde. Aber leben nicht mit einer lokalen Kirche. Dann waren wir dann nicht schwierig, warum nicht? Dann hört sich dazu die Menschen sagen, alle Schlachter aus Heu. Die Gemeinde ist so schlecht, da hat so viele Fehler. Wenn ihr zu so einem Menschen steht, wo der Fehler ist, zu so einem sagt dann einfach, weil du die keine Gemeinde nudren. Weil wenn du ein Fehler bist, dann du nicht nudren. Weil dann wird es bloß immer die Fehler sein von den anderen Menschen. Wir sind keine fehlerlose Menschen. Wir merken alle Fehler. Wir machen uns untereinander verdrehen. Wir machen uns untereinander Haupt sein und so weiter. Also die Fehler, die Probleme, das sind immer so. Und ich sage zu so einem Menschen, wenn du mit einmal wo in die Gemeinde fängst, wo du keine Fehler hast, dann bitte du die nicht anschließen in der Gemeinde. Ich sage, was steht die zwei mehr? Weil so eine Menschen jeftet nicht, was ohne Fehler sind. Vergen übernehmen Menschen sich dadurch sogar die Anleitung zu beschimpfen, zu beschuldigen, respektlos zu behandeln. Noch die andere, die würde die Gemeinde beschmutzen. Vielleicht durch Sünde. Vielleicht durch schlecht über die Reden. Wisst ihr, wenn wir in der Umgebung oder in der Gegend von gottlosen Menschen, vielleicht sind die, was Frauen sind, was bittere die Gemeinde sind, und wir reden schlecht über die. Wisst ihr, was tun wir dann? Wen tun wir in schlechten Namen mehr? Und ich weiß, dass die Eltern, die denken da nicht an. Die haben nicht eine gute, nicht eine positive Einstellung zu der Gemeinde. Und dann würden die vielleicht sogar tüß romantisch in die Gegend von ihren Kindern schlecht reden über die Gemeinde. Wenn so eine Kinder damit einmal ihr Strater gewachsen sind, und die sind 20 geworden, die sind 22 geworden, die sind 25 geworden, die anderen erleben nicht, die würden sich nicht taufen lassen. Na, weil taufen lassen sollen sie sich sowieso nicht, wenn sie erleben, nicht ändern. Aber die gehen sogar weg, die wollen nichts von der Gemeinde. Und dann Frauen, Eltern sich wurzlos. Wurzlos, dass unsere Kinder nicht zu der Gemeinde will. Denken du nicht an, dass sie krank sind die Schuld. Sie sind die, wo die Kinder das Gemeindeleben eklig gemerkt haben. So eine schlechte Gemeinde aus, was die einmal sehen, was dort wir nu soll wieder noch nennen? No. Weil ihr ein gesundes Gemeindeleben, dort muss frei sein von Plüderie.
dann kann wir nicht schlecht über die reden. Wir machen du zu biedrehen. Wir geben der Welt Gelegenheit, über dort, wo der Herr umleuchten, ab diese ihr haft, dass sie du über schendieren, dass sie du über lachen, und sogar über lastern tun. Wenn ich mich nun nicht eine Herr anschließe, wenn ich fragen es so, dann frage ich Menschen, was hast du von Bibelgrund? Wo kostet mit der Bibel abwiesen, dass ich mich mit wo eine lokale Gemeinde noch mehr? Weil ich glaube immer, wenn ein Mensch eine abrechte Einstellung zu den Kopf hat, zu Christus, wo Christus ist das Haupt. Er sagt das sehr klar. Ich sehe das Haupt von der Gemeinde, der Körper, der Gläubige, die Gemeinde, das ist der Körper. Wenn ich eine positive Einstellung zu den Kopf habe, wenn ich Connection habe mit dem Kopf, dann wo ich auch Connection habe mit dem Körper. Weil dort ist die Gemeinde, dort ist der Körper Christi. Und wenn wir die Gemeinde im Neuen Testament studieren, dann, woran du so sehr viel Wachstum wird. Lies mal die ersten 10 Kapitel in der Apostelgeschichte. Dann wo ihr lesen, wo die Gemeinde damals gewachsen hat. Und dort wird du wehen, willst die Gläubige dort deuten, wo der Heilige Jesus sieht. Dort sagt, sie bleiben treu in der Lehre von der Apostel, sie bleiben treu in der Gemeinschaft, sie bleiben treu im Brotbrechen und auch treu im Gebet. So sagt er in Apostelgeschichte Kapitel 2, Vers 42. Also wir machen in dieser Gemeinde leben, wir machen uns leben, du bist Segen, weil es dort erst wurde zu finden ist. Weil ja eine gesunde Gemeinde, die kann nicht gesund sein, wenn die Gemeinde nicht ihre Pflicht erfüllt ab dieser Erde. Weil was ist die Pflicht? Wozu glaubt ihr, hat der Herr die Gemeinde in die Hand gesagt? Du meinst das Leben irgendwie miserabel schmecken? Dort ist nicht, wozu der Herr die Gemeinde angesagt hat. Dass wir dann glauben, okay, nu fangen es so, oh, besonders die jungen Menschen, die wollen einmal nicht mehr nach der Kirche, die Eltern wollen dann nach der Kirche fahren, und die Kinder, die wollen nicht. Nu soll ich alle mit nach der Gemeinde stehen. Nu erst soll war ich Kirche. Ich weiß nicht, wem das von der diese Weg ist dort geht. Nu sei ich zum 4. Mal hier, diese Weg. Hat irgendwer noch gekritisiert, gekommen, oder wie dankbar, wie zufrieden, dass ihr kommen könnt. Weil so soll wie soll Gott verherrlichen, weil ihr Gott will in der Gemeinde, erst dort heuwel verherrlicht worden. In der Gemeinde. Wenn wir in Epheser Kapitel 3 lesen, ich will hier einige Vers lesen, in Epheser Kapitel 3, Vers 8. Du sagst, und wenn ich auch die geringste von allen Heiligen sehe, mir ist diese Gnade geschenkt worden, die Fähigkeit das Evangelium zu predigen, dass der viel reicher ist, als ich irgendwer denken kann. Ich soll alle Menschen mit Gott seinen geheimen Plänen bekannt machen, die von Ewigkeit her wie arm wir, der alles geschaffen hat. In unserer Zeit sollen alle Herrschaften in Gewalten in den Himmelswelten durch die Gemeinde sein, wo Gott und Weisheit ist. Ich habe die Schwester, ich will haben, die sollen diesen Vers einfach, die sollen ein Klimat gehen. Gott will, das sagt, in unserer Zeit, das meint nur in der vandorgischen Zeit, sollen alle Herrschaften in Gewalten in den Himmelswelten durch die Gemeinde sein, wo Gott und Weisheit ist. Wenn sie die Gemeinde betrachten. Und, naja, was kann man dann alles sagen? Sie betrachten einmal die Einigkeit, sie betrachten den Reichtum von der Gemeinde, sie betrachten die Reinheit von der Gemeinde, in so verschiedene Dinge mehr. Wir wurden beobachtet von der himmlischen Macht, von der, Jesus hat hier sagen,
von den Mächten, von den Herrschaften in Gewalten in den Himmelswelten, wo wir beobachten. Ich glaube, Satan mit all seinen Gästen beobachtet jede Gemeinde. Und was möchte Satan lieber, als wenn die Gemeinde kaputt geht? Wenn in der Gemeinde Uneinigkeit ist, wenn in der Gemeinde Streiterie ist, wenn in der Gemeinde Sünde ist, oder wenn die Gemeinde sich spülen wird, oder verweltlich wird, oder ein anderes. Wo freut der Satan sich von der über so viele Gemeinden? Wo das Leben wohnt direkt von Gott kommt, der Sachiges Umfang ausgestorben. Immer wieder und immer wieder. Und das folgt sich so, der gewaltmäßige Strom, wo direkt von der Welt und vom Satan kommt, der kriegt immer mehr Einfluss in Gemeindegeschwister. Weil ihr wird wel lieber, als wenn dort sitzt. Als wenn dort sitzt, dort Gott sein Werk in der Steht, dort das faire Weg kommt, der lieber gehindert wird. In Vierten brückt auch sogar Menschen, wo sich vielleicht irgendwie mit Las haben, wo in der Gemeinde geschlickt, sie geben sich vielleicht sogar fair aus abrechte Gläubige und sind du bloß einmal am zu stieren und am zu trübeln. Noch zum Beispiel, du mal ein Bild, wir sind so auf dem Boot und wenn ihr fährt, ist es so die Gemeinde von der wird ähnlich mit einem Boot vergleicht, nicht so? Dort große Schab, dort ist am verdorben, so ist die Welt ist am Weichten verdorben, das kann die alle nicht so. Die Welt, die wird verdorben. Und dann sind du Radungsboots, und wer immer den Raub hieren det, und sich ab das Radungsboot nabrauben lässt, dort ist bildlich gesagt die Gemeinde. All der Radungsboots. Und dann sind du so eine, die saßen ab einigen auf dem Boot und stecken du immer leider durch den Boden. Und freuen sich, das Loch ist nicht ab dort eng, wo ich sage nicht ab dort eng, wo das Loch ist. Aber so sind Menschen, die trübeln und die trübeln bloß immer. Und ich weiß nicht, ich glaube, wenn man die Schrift redet, auch davon, wann in der Gemeinde, im Bruder oder in der Schwester in Sünde lebt, dann soll den vermont werden. Erst einmal, und dann zum zweiten Mal, und dann auch zum dritten Mal. Wenn der sich nicht warnen lässt, dann sagt die Schrift, dann hält ihm aus den Herden in den Zellner. Dann tut ihm über die Gemeinde rüht. Aber das wird auch Ferken nicht reich getan. Also die Gemeinde ist einmal am Gott zu verherrlichen, so wie wir hier lesen deuten, Gott wies durch seine Gemeinde den Reichtum von seiner Weisheit. Ja, wenn einer das Leben in der Gemeinde beobachten will, ich weiß nicht, wo die dort geht, als die Gott bewundern des von was heu im Ziel hat, wo heu sich dort in seinen allwissenden Rutschluss geplant hat mit der Gemeinde, wo wunderbar die Gemeinde funktioniert. Heu hast du Menschen angesagt und dann so eine verschiedene Gaben. Der eine hat eine Gabe für das, der andere hat eine Gabe für ja, noch der andere hat, wenn ihr in Eck braucht, deine Gaben, du brauchst meine Gaben, so braucht wir uns alle am sich. Und dort alle taub gestellt, dort mal so ein vollkommenes Paket, nicht so, in der Gemeinde. Also das ist zum Wundern, wenn einer sich dort nennen lässt, dort einer die Weisheit Gottes bewundern darf und kann. Die Gemeinde ist der Ort, wo Gott sich offenbaren will. Gott offenbart sich in sein Wort. Gott offenbart sich auch in der Geschichte. Gott hat sich in der Geschichte offenbart. Gott offenbart sich auch in der Natur. Aber ich glaube, in der vandorgischen Zeit, wo wir von der leben, ist Gott sein großer Wunsch, sich durch die Gemeinde zu offenbaren. Die Gemeinde, die soll dort Licht sein für diese Welt. Durch die Gemeinde soll der Mensch zu sein kriegen, wo er leben soll. So, und meine Frau ist bloß, wo denkt wir, da ich dort Licht, wo ich soll offenbaren, wo ich soll in dieser Welt entscheiden, da ich dort schien lassen. Oder ist in mein Leben Licht.
Ich habe eine Geschichte, vielleicht poste ich bei. Zu Jahren Zeit, als noch nicht dort so vollständig wird mit all der Technik, mit all der Stopplichter aus von der und da, dann wird ab einer steht eine Isarbahn, wo die Zug fährt, und du gehst auch in Asphalt, oder in Wach, wo die Fahrt fahren rein. Von der ist hier alle mit Schilds und alle mit Stopplichter, von der ist hier die Gefahr nicht mehr durch, aber dann wird das anders. Nu sagt immer eine Person dort wenn der Zug kommt, die Nacht, dann wir heute verantwortlich für die 40 Jahre warnen, wenn die kommen, dass sie nicht sollen fahren, weil der Zug kommt kriegt. Und dort deuten sie immer mit einem Lampenlicht, weil zu der Zeit hatten sie noch nicht alles, was wir von der haben. Und nur einen Tag, nu hast du durch ein großes Accident. Du fährst eine Chor ein Krieg über dem kommt der Zug, und der Zug, der prallt die Chor unter, und der Mensch ist tot. Und dann wird diese ganze Geschichte, diese ganze Sache, die wird vom Rechter gebracht. Und dann wird das Mensch, wenn er verantwortlich wird, für das Licht in der Hecht holen, dann wird er vom Rechter gebracht. Und dann wird er am Verhör genommen, und dann fragt der Richter diesen Mensch, hältst du die Lampe in der Hecht aus das Auto gekommen oder nicht? Weil du wie keiner, wenn er Zeug wird. Jan Autofahrer wie tot, die können nicht sein. Nu wie bloß heu. Jo sagt er, ich hält die Lampe in der Hecht. Weil die keiner können proben, dass das nicht stimmt. Dann lädt das Richter diesen Mensch frei und er darf gehen. Luther, dann traf einer von seinen geradsten Freunden, wenn er auch gewass wird, aus dieser Firma Richter sich verantworten, dann frug einer von seinen geradsten Freunden an, hast du wirklich die Lampe in der Hecht, aus der Sucht zu kommen, oder aus der Fertig zu kommen? Dann sagt er, jo, ich höre. Aber ich habe Licht nicht da. Also die Lampe hat nicht das Licht. Der hat nicht gedacht. Er hat die Lampe nicht angesteckt. Und wisst ihr, das ist so. Die Gemeinde ist das Licht. Die Gläubige, das ist das Licht für diese Welt. Und wisst ihr, was die Welt verlässt sich ab, dort wo die Gläubige vergeben zu sein, dort wirklich der Sinn. Die verloren sich ab die. Ähnlich ist das so aus das Autofahrer sich ab das Licht verloren, da wo du dachen wird, wann es nicht gefahren wird, so verloren Menschen sich von dir ab uns. Und wird viele Menschen von dir, die haben kein Licht. Und das gibt sogar ganze Gemeinden, wo das Licht mehr aus ist, oder vielleicht ganz. Ich frage dich bloß mal, hast du in dieser letzten Zeit dein Licht lassen dachen? Glaubst du, dass der Herr zufrieden mit so aus dein Licht gedacht hat in dieser Welt? Dort Menschen, wenn sie sich mit dir getroffen haben, dort ab Jesus Hand gewesen sein worden, dort sie ihr Leben zu sein gekriegt haben. Freu dich bloß. Also die Gemeinde, die trägt diese Verantwortung, die Welt dort Licht zu wiesen. Weil die andere Verantwortung ist auch, dass die Gemeinde ist verantwortlich, die Gläubigen sind verantwortlich für den Körper Christi Bühne, was die Gemeinde kriegt ist. Also wir sind sein Werk, sagt es in Epheser Kapitel 2, Vers 10, wir sind sein Werk, geschaffen in Christus Jesus zu guten Werken. So das, was die Bibel sagt. In der Schrift sagt auch, dass der Heilige, dort meint die wahre Geborene, die sollen ausgerüstet werden für das Werk vom Dein. So, zum Werk des Dienstes, das finden wir in Epheser Kapitel 4. Wir sollen als Gemeinde, also unsere Gemeinde bühen, du kommst dort unbedingt mit fair, dass wir dann den Körper Christi bühen,
Wir sind sein Werk geschaffen in Christus Jesus zu gute Worten. Und wir sollen auch der Gläubige den Weg von der Heiligung lehren. So soll es sehr klar sein, dass ohne Heiligung es wird keiner dem Herrn sein. Und wir haben auch sehr klare Anweisungen. Gemeindebühen meint auch die Schwache drehen und halten. Gemeindebühen meint auch der Herr versorgen, für das, was ihre Bedürfnisse sind. Gemeindebühen meint auch der Herr von falschen Lehren schützen. Paulus sagt, euer Herr gestorben dort. Dann sagt er dort, ich weiß das sehr gut. Und er sagt, ich sorge mich um die Gemeinde. Dann sagt er, ich weiß dort nur mein Aufscheid. Nur dem dort, ich war von dieser Welt gegangen sind. Dann wollen du gräuliche Will kommen. Er nannte Will. Die wollen kommen und er sagt, die wollen den Herr nicht verschonen. So wie ich schon sehe, die Menschen wollen die gesunde Lehrfläche, hat nicht mehr verdreht. Dort Gemeindebühen bedient auch den südig utfehlen. Dort geht auch nicht schön. So, dort ist sehr Fährten passiert dort, sehr arg mit diesen südig utfehlen. Vielleicht soll ich einige Dinge dazu sagen. Die Schrift redet sehr klar von, dass wenn in der Gemeinde Sünde ist, wenn du offenbar ist, dann musst du was mit dir tun. Wenn ein Bruder oder eine Schwester, was sich ein Bruder nahen lässt, in grobe Sünden lebt, dann soll wer soll gehen den vermogen? Ich möchte dir einfach mal ein bisschen denken. Wer soll den Bruder oder die Schwester gehen vermogen? Die Bibel sagt, wenn du am du betreffst, dann gut du han. Weil das ist ein Port, das ist sehr, sehr wichtig in der Gemeinde. Wo passiert das manchmal? Vielleicht sollte das sein, meist immer. Ich war was an von wem, oder ich soll sogar was von wem, und dann gehe ich und verteile ich dort den ganzen Kreis. Und dann fängt so ein Gerät sich an zu verändern. Sehr fern wird bei einer Geschichte wird beidun. Ich weiß nicht, hier in Kanada glaube ich, wird das kein Mal, nicht? Das ist bis in Bolivien ist dort. Dort in der Geschichte wird beidun, und dann geht er durch ein, dann geht er durch zwei, dann geht er durch drei, dann schließlich mit einmal hängen den Tierenden, der hat mit einmal den Mut, mit der sagt, dreh nur diesen zu kommen. Dann ist das eine ganz, ganz andere Geschichte. Und dann wird er mit einmal von Hängen an, und du hast in der Gemeinde durchrannt ein Sturm von mir. Die Menschen reden von mir allerhand. Und dann hat man einmal wieder den Mut und sagt, hey, weißt du was, Jana und Jana schickt mich, und ich bin dort angeworden durch Jahren. Nu komme ich nur die und will mir eine Stunde und so was. Ich weiß nicht, was ich weiß, was ich hiermit sein werde. Aber was wir sagen, die Bibel sagt, wenn du wem trafst, dort die Sündigen, die dann gut du haben. Nu kijk mal, nu stel je het mal vor. Ich würde wem treffen beim Sündigen. Nu würde ich sagen zu dem, weißt du was, mir der hat sehr leid um die, ich habe viel für die gebet, und ich kann mir dort nicht feststellen, dass den Satan dort gelingen kann, die in den Sinn anzubringen. Und dann hole ich an, dort einfach läuftulich, gebetsvoll, geduldig, hole ich an den Sinn fair. Ja, ihr könnt dort feststellen, die verschiedenen Reaktionen von einem Bruder, wenn ich so stipp und den Nun komme, oder so sag ich schon sehe, wenn er so von hinten kommt und ans Nun kommt. Weißt ihr, wenn das erst so rumgeplüdert wird, und ich weiß, dass viele Kirchen, die haben sehr viele Probleme mit, du wirst sehr viel verleumdet. Das meint geplüdert, in Gerät, Dinge, die nicht wahr sind. Und dann verdorben die sich, weißt ihr, in so einer Gemeinde, wo so ein Geplüder ist, wo nicht diese wörtliche Leu herrschen für den Sünder, die dürfen nicht müde mit rechnen, dass sie wollen eine gesunde Gemeindesucht üben.
Also, das gehört zu einer Gemeinde bühen, gehört dazu, den südig utfähren, so ist die Schrift sagt, in der bessere Wartel entfernen. Euer de viel Schulden unreiden dort. Aber einige Mal aufgedrückt sind, dass Menschen nicht wollen, laden und so wieder. Und dann sagte er, dass euer Zeuge, und da wurde wenn ich mich dann würde wem annehmen, okay, ich habe mit dem Bruder geredet und der lässt sich nicht reden. Nu würde ich mir dann wem sagen, wer da mit mir taub würde hingehen, dann würde ich vorsichtig sein, dass ich nicht für so einen Bruder oder so eine Schwester mitnehmen, was nicht verstanden will, zu holen. Weißt du, von was ich rede? Dort Müll zu holen ist sehr, sehr wichtig. Viertens passiert dort Menschen ihr Müll nicht erholen können. Und wenn das Müll nicht erholen, dann ist alles verdorben. Wenn durch seine Plüderie ist, dann braucht man auch nicht mehr wieder schaffen. Und ich will noch sagen, die Welt evangelisieren, der Abgabe, ab wem liegt er? Jesus hat das Wort hier angefangen. Dann schickt er den Heiligen Jesus ab diese Erde ab. Er kommt in die Gläubigen, um die Gläubigen Kraft zu geben, damit sie können zeugen von Jerusalem, Bad Judäa, und dann in Samarien, und dann war dann eng von der Welt, sagt die Bibel. Aber das Missionsbefehl, der liegt auf die Gemeinde. Wie kann nun nicht sein, dass der Heiligen Jesus seine Abgabe den Menschen vom Evangelium zu überführen? Von ihrer Sünde zu überführen. Die Schrift sagt, der Heilige Jesus wird den Menschen von Sinn überführen. Aber wenn ich das Wort lesen, wenn ich zeugen, predigen, lehren und so weiter, dann fängt der Heilige Jesus an zu arbeiten. Aber der Missionsbefehl, der liegt auf die Gemeinde. In viele Gemeinden von der, die nehmen dort gleichgültig, die tun nicht Mission. Und wenn die Geschichte beobachten, dann Gemeinden wollen abheben mit Mission zu tun in der Welt, bekickt bloß die Geschichte. So eine Gemeinde, die waren frisch im Missionsfeld. Dort meint das Leben starb ut und irgendwann wir so eine Gemeinde vom Frischen ab Menschen angewesen, wollen kommen in den Hort haben, am Ende vom Nie das Evangelium mitzuteilen. Also eine Gemeinde, die keine Mission hat, die wird im Missionsfeld. Du musst euer Luther vom Frischen das Evangelium hergebracht worden, weil das stirbt alle ut. Weißt du, die Zukunft von der Gemeinde, habe ich einige gesagt, das ist eine große Frage, nicht so zu weiten, der Herr wird ein Moment, dann wird die Posaune blosen, und dann wollen alle die, die in Christus Jesus sind, die wollen entrückt worden. Bad in den Wolken und dann bad im Himmel. Wenn er sich du eben lässt, das ist so eine Freude und zu denken, das Leben ist hier nicht für immer, wir haben eine gute Zukunft und wird je kein anderer hat eine gute Zukunft, was nicht in der Gemeinde Jesu Christi ist. Wenn du von dir noch nicht mit einer festen Überzeugung sagen kannst, dass ich sie in der Gemeinde Jesu Christi, dann will ich dir sagen, dann denk an deine Reise, der ist der geht nur eine sehr, sehr schwierige Richtung. In der Richtung, der ist im ewigen Verdorben. So der Herr hat gesagt, die Gemeinde wird entrückt. Und wenn er die Posaune blosen, dann werden alle die Deutsche, wenn du durch die Zeit, wo Menschen gelebt haben, im Glauben gestorben sind, die werden abstehen, die werden aus den Gräben abstehen, und dann werden die, die von der Welt leben tun, und gläubig sind, mit dieser Taub entrückt worden in die Wolken, dann werden die beim Herrn sein, für immer. So ich will die Mut machen. Wir würden in der Gemeinde können vielleicht eine ganz andere Richtung gegangen sein, als was ich von der gegangen sein, aber vielleicht ist das eine Motivation gewesen, wo wir in uns Leben würden einfach haben können, ermutigt sein worden, mit einem ganzen Hort in der Gemeinde zu leben. Weil in der Gemeinde, da sind so viele Segnungen versprochen. Der Herr hat die Gemeinde so rücklich beschenkt.
mit Goven. Und ich weiß, auch diese lokale Gemeinde, hier fehlt es nicht an Goven. Dank dem Herrn dafür. Dank dem Herrn auch für das, was er die fähig gemerkt hat. Und was immer du tun kannst, sie wollen es, dein Leben durch die Hand zu geben, so was der Herr das brücken kann, und dass du kannst auch ein Segen für die Gemeinde sein, und nicht bloß mit das Ziel leben, ein Segen zu kriegen, sondern auch ein Segen für andere zu sein. Und dort geht ein gesundes Gemeindeleben. Dort ich alles handgeben, was ich kann, um dort andere kennen, ein Segen durch dich kriegen. Also dein Wunsch, ich will noch nur beten, wir wollen uns hoffen. Vater im Himmel, wir danken dir für das Werk, was du hier durch Jesus Christus ab diese Ehre angefangen hast. Und dort ist deine Gemeinde büht. Herr, wir haben in der Bibel so eine klare Anweisungen, wo dort sagt, dort nicht nur die Fahrten von der Hall, wollen die Gemeinde überwältigen. Wir haben dort durch die Geschichte gelesen, wo die Widersacher, wo die gottlosen Menschen alles dran gesagt haben, was sie gekonnt haben, um dort Licht, um dort Vier von der Gemeinde zu merken. Aber dort haben die nicht heimgekriegt. Wir wollen die dafür loben und preisen. Wir danken dir dafür, dass wir hier in dieser Gegend können leben und auch dort hier eine Gemeinde ist, wo Menschen können Leben kriegen, wo Menschen können ihre Gaben anwenden und wo sie können die verherrlichen, wo sie einstimmig können die loben und preisen mit Leuten, mit Anbetung und mit Dein. Herr, ich freue dich wieder an den Segen, auch mit dem nur denken, dass wir würden können, nur an die gebracht worden. Herr, schenkt dir das in deine große Gnade. Amen.